Vater, Dein Frieden ist uns immer gegeben, durch unsere vollständige Vergebung. In Dir ist kein Mangel, alles ist jetzt im Überfluss da. Da sind in Wahrheit keine Bedürfnisse, da ist keine Trennung. Die wahre Wahrnehmung existiert durch Integration unseres Selbst im Einsein mit unserem Bruder und mit Dir, Gott. Da ist Dein Frieden, da ist Deine vollkommene Liebe, die jegliche Angst vertreibt und uns vereint in Dir. Da ist unsere Freiheit, Deine ewige Gabe an uns. Vater, Du rufst uns auf, unser Denken über diese Welt umzukehren, denn es sind unsere Gedanken, die die Welt bestimmen, die wir sehen. Hierin liegt unsere Befreiung, der Schlüssel zur Vergebung. Wir sind Dein ewig geliebtes Kind, Dein einer Sohn, erschaffen, um Liebe im Geiste zu geben und zu empfangen. Deine ewige, stille Liebe schützt und behütet uns so stark, tief geborgen, immer ruhend. Durch Dich befreien wir uns zur vollständigen Wiederherstellung der Sohnschaft, dem Einsein in Dir, Gott. Danke, danke für all das mächtige Lernen, Verlernen und Heilen durch diesen wundervollen gemeinsamen Geisteswandel. Jetzt Amen